Meine obere Mosche-Hälfte, wir gehen heute die nächsten Beschreibungen über. Nach diesem Tag sind wir noch ein wenig mehr miteinander verbrannt, als wir es jetzt bereits schon sind. Und es fühlt sich unglaublich an, heute vor dir zu stehen und in diesem Ort gewinnen zu dürfen. Ich will dir versprechen, deine Träume zu verfolgen, gemeinsam mit dir zu leben. Denn jedes Mal, wenn du anfängst zu träumen und aus den einst endlosen Gedanken einen Fahrplan entwickelst, fühle ich mich, als wäre ich bereits ein Teil der Fahrt. Ich bin der festen Überzeugung, dass jeder etwas fanatische Energie in sein Leben braucht. Und ich liebe diesen fanatischen Residenz. Du sprühst voller Freude und Energie und steckst mich damit jeden Tag aufs Neue an. Deine Begeisterung für die kleinsten Dinge ist so wunderbar. Ich hoffe, dass du das niemals verlierst, denn ich liebe es so sehr an dir. Egal wo ich dich mit hier nehme, du wirst der Mittelpunkt jeder Partie. Unterhelfst die Menschen mit deiner lustigen Art und Weise. Du wirst einfach ein großartiger Mensch mit einem großen Herzen, der unvoreingenommen jedem mit Freundlichkeit begegnet. Ich weiß, dass ich eine Frau haben werde, die es für mich als Kind nur ein Bilderbuch gegeben hat. Eine Mutter, die für ihre Kinder alles geht gut und sie mit ihrer bedingungslosen Liebe umhüllt. Eine Freundin, die mir immer auf Augenhöhe begegnet und aufrichtig zum ist. Und eine obere Muschelhälfte, zu der ich das passende Gegenstück bin. Eine Freundin, die mir immer auf Augenhöhe begegnet, In dem großen Meer voller Muscheln habe ich meine passende untere Muschelhälfte gefunden. Und ich hoffe, dass uns keine Welle auf unserem gemeinsamen Weg jemals trennen kann. Denn ich liebe dich unendlich mal unendlich. Du bist das Beste, was das Leben mir schenken konnte. The first day on Earth, I fell into your eyes. Look at how our galaxies collide. Every color of the spectrum, every start in the sky. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2017